Tag im Garten. Und alle bitte freundlich sein, die Kamera ist an. Ja. Ein Ausflug in den Garten. Alle zusammen. Wir haben Ostersamstag. Haben wir? Karsamstag heißt der? Karsamstag. Kann ich alles wegschneiden? Alles wegschneiden. Und viel lächeln. Ach so. Siehst du? Wird alles gefilmt. Das muss ich anstrengen. Ne? Kommst du um die Ecke gucken, einmal winken? Oh. Oh, hinter mir ist einer. Jetzt muss er vernünftig fahren. Okay. Wir sind am Garten. Yeah, Party. Ja immer an die Oberfläche, um zu gucken, wo ein Weibchen ist, zum Poppen. Zum Poppen. Ich hab dir gesagt, es ist kalt. Wer wollte keine andere Jacke anziehen und dicke Schuhe? Ich hab's dir gesagt. Ich hab's ihm gesagt. Er will nicht auf mich hören. Kamran ist schon groß. Nee, ist er eben nicht. Also ich meine, größentechnisch ja, aber innen drin nicht. Du läuft die Nase voll, der geht schon wieder ins Auto. Du, die Tasche könnte theoretisch sogar im Auto bleiben, die du da in der Hand hast. Da ist mein Gedöns drin. Wenn ich was brauche, hole ich es raus. Angenehm. Ja. Wir brauchen Binder. Ne? If you like to do it. Ne? Yeah, this one, because it's falling out here. Out of the garden sometimes. Yeah? You can take these here. Thin, more thin. If you like. Ja. Ja. Spaten. Yeah, we have it here. Nur geht weg hier. Giftige Chemikalien. Kuno, muss hier weggehen. Grillanzünder da drauf machen. Oh, sieht gut aus. Es tut sich was. Ich kann euch Material schneiden, wenn ihr wollt. Das ist ja die Frauenschere, weil die ja eine Übersetzung hat für schwache, zarte Frauenhände. Du bist eine zarte Frau. Ich habe auch immer mit dem Teil gearbeitet, und zwar in der Zirke. Gut. Ach, Mäusi.
So, derweil, meanwhile in Scotland, we are using the branches for building a Benjeshecke. Kannst du so lange auch gebrauchen, Schatzi Mausi? Die sind ja ideal, also, um zwischen den beiden Bäumen so durchzufädeln. Achso, er übernimmt das Ganze jetzt? Okay, dann reparieren wir da hinten. Ne? Haben wir die Extras for this fence. Klasse. Ein echter Flechtzaun. Schön. Ja gut, we have to get money for this. For other gardens. You're really good. Da möchte ich das da vorstellen. Einfach nur, kannst du auch nur so vorstellen. Ja, Ich bin jetzt gerade am Überlegen, welche Richtung besser ist. So rum oder andersrum? So. Also, da so wie er von selber fällt. Oh, ja, dachte ich mir auch, aber die andere Seite war so hübsch aus dem Spinnennetz. Ach so. Da gibt es wieder neue Spinnennetze und da kann man immer Kernmaterial vollstopfen noch. Hm? Ja, es geht jetzt einfach nur darum, dass das schon mal davor stand. Ist es, weil die Lücke wird mit Sicherheit wieder versucht werden, Ja. zu machen. Ja. Weil wie gesagt, das sah definitiv für mich so aus, als wäre da immer ein Tierchen durchmarschiert. Ja. Kann aber nur eine Katze gewesen sein. Oder so. Ja. In dem Rhododendron-Stamm ein Maulwurfshügel hochgebuddelt. Und da ist was abgefallen dabei? Ja, ich denke mal, das war wahrscheinlich der Baum, der da drauf gestürzt ist, aber trotzdem steht der kleine Rhododendron jetzt schräg. Ich denke mal, der Maulwurf hat den rausgebuddelt. Maulwurfen war's. Ja, wir haben ziemlich viele Maulwurfen. Ja. Oder den ziemlich hochgeil. Oh, guck mal, Was denn? ein kleiner Rhododendron. Wow. Zwei Kopfschweine. Guck mal, die krabbeln schon, die Insekten. Kann sein, dass er ein Jahr keine Blüten hat, der Flieder, und dann im nächsten Jahr wieder erst kommt. Wenn ihr eine Baumsäge braucht, ich habe auch noch eine Baumsäge, die muss ich aber erst die Kette reparieren. Ja, auf jeden Fall. Soll ich? Ja, entweder da oder da drüben. Ja, ich stelle mir die da auch Ja. noch vor. Gut. Ich sehe gerade, da ist auch. Direkt daneben, ne? Weil hier, oder ist hier noch ein... Ich bin gerade überlegen, da ist auch eine. aber Wo? Hier ist noch. Ja, sind überall so. Könnte man gut in die Ecke stellen, denke ich mir, so eine Wurzel auch, ne? So ganz, stellen wir die da. Doch noch irgendwie Da, zu. genau. Die Ecke. Und trotzdem will ja dieser verflixte Farn nicht.